Guten Abend, liebe Freunde. Heute zeige ich, wie man tauscht eine Festplatte oder zusätzlich reinbaut eine M2-Modul. Hier sehen Sie dann M2-Modul vom Samsung 960 Evo, 1 Terabyte. Ja, und in ein Acer Swift 3, eine schicke Teil aus Aluminium. Ja, und probiere ich, weil ich habe im Internet nur die Anleitung oder Tutorial für 14 Zoll gefunden und für 15 Zoll habe ich keine. Deswegen dachte ich, gleich tausche ich und dann präsentiere, wie man dann einbaut eine Festplatte in Acer Swift 3. So, hier habe ich ganz normales chinesisches Werkzeug. Ja, mit Imbus, kleinen Imbus. So, da ist unser Swift 3. Hier sehen wir, dass er verschraubt mit 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 Schrauben. Erstmal nehmen wir die ganzen Schrauben raus in einen Behälter. Ja, das dauert nicht so lange, wenn man ein passendes Werkzeug hat. Ich denke dann die schwierigste Stelle ist das die Klipse, was dieser Laptop hat, aber hoffen wir auch, das funktioniert ohne Probleme. Dazu haben wir unser chinesisches Werkzeug mit Plastikmediatoren, wo wir dann ohne Beschädigungen unser Notebook öffnen können. Ja, das ist ganz wichtig. Besser nehmen dann die Plastikwerkzeuge für sowas, dass man nicht die Kanten beschädigt und natürlich auch nicht kaputt macht wegen Garantie. Ja, und praktisch ist, dass die Werkzeug magnetisch ist, dass man gleich die Schrauben rausziehen kann. Ja. So, weiter, ich bin fertig. Jetzt gehen wir dann zu unserem Plastikteil und versuchen wir von einer Seite zur anderen dann unser Notebook öffnen. Ja. So, besser, wenn man versucht dann von dieser Seite, von dieser Ecke mit Klack das zu öffnen. So, sieht gut aus. Ja, schöne Klack, sieht gut aus. Ja, dann jetzt noch diese Seite. Jetzt drehe ich. Ja, nicht vergessen, dass er nicht zerkratzt, eine weiche Auflage so. Die Seite, glaube ich, habe ich schon frei. Jetzt machen wir die andere Seite. So, es hat mit dem chinesischen Werkzeug sehr gut geklappt. Ja, und voilà, sehen wir Inneres unserer Notebooks. Ja. Hier sehe ich, es ist nicht viel zum Tauschen, wie beim 14 Zoll Modell. Die Arbeitsspeicher ist auch festgelötet. Das kann man von der Seite sehen. So, ich erstmal Batterie ziehe ich raus. Ja, das ist nicht passiert. Das immer wichtig ist, dass erstmal Strom abschalten und danach können wir die Festplatte wechseln.
Wie ich sehe, leider bei diesem Modell gibt es keine Möglichkeit, zweite Festplatte installieren. Hier zum Beispiel gibt es keinen Anschluss und hier eventuell auch wurde gedacht für die zweite Festplatte, aber ich sehe keinen Anschluss für die SATA-Platte oder hier für die zweite M2-Modul. Deswegen mir bleibt nicht übrig als die 250er Modul von Intel austauschen auf mein Terabyte Modul M2. So, dann schreibe ich zwei Schrauben. Ja. Ja, tatsächlich nur ein mSATA-Modul. Da ist die Batterie. Hier ist, glaube ich, Anschluss für Display. Tja, dann wirklich Pech gehabt. Dann bleibt, wie ich habe gesagt, nur die Möglichkeit, diese mSATA-Modul auszutauschen. Da nehme ich jetzt mein Samsung, ja, ganz neu. So, hier ist noch versiegelt. Ach du Scheiße. Naja. Schön verpackt. Es ist unglaublich. Ein Terabyte Modul. Es ist richtig groß jetzt geworden. 960 Evo. Ja. Falsche Schraubenzieher. So, im Prinzip kann ich nicht weiteres machen. Es bleibt jetzt nur dann die PC zusammenschrauben und probieren, ob das funktioniert. Natürlich habe ich keine jetzt Sicherung gemacht. Muss ich dann dieses Modul in Adapter reinstecken und dann mit Acronis die komplette System auf die größere M2 Modul übertragen. Gut, dann mache ich jetzt alles wieder zusammen. So. Ja, hier ist dann, wurde geklebt. Ja. Okay. Aha, hier war auch geklebt. Da muss ich ganz vorsichtig, dass es nicht kaputt geht. So. Dann letzte Schraube. Gut. Nicht vergessen, zurück dann die Akku anschließen. Ja. Und jetzt bleibt nur die Gehäuse zusammenklappen und ist fertig. Im Prinzip, das kann man ziemlich schnell HDD wechseln, aber leider habe ich keine Möglichkeit, die zweite Modul
hier anzuschließen. Na? Wahrscheinlich gibt es die Möglichkeit beim anderen Modellen, aber bei diesem Modul ist es nur tatsächlich ein M2 Modul und ja, einfach Pech. So, dann machen wir von hinten. So. Und auf die Seiten die, ja, hier ist dieser USB-Anschluss. Dann ist da ein bisschen, muss man vorsichtig sein, und die Buchse für Mikrofon. Ja, jetzt habe ich das geschafft. Und dann geht ganz einfach zusammen. Klack. Ja, sehr schön. Das war nicht so dramatisch. Ich sage, für die auseinanderzunehmen dann ziemlich gut geeignet und ziemlich einfach. Das kann man dann auseinandernehmen. Aber leider für die Hardware-Tausch, für Aufrüstung, dieses Modell nicht sehr gut geeignet. Da mache ich jetzt alle Schrauben wieder zurück. So, nun jetzt meine Schrauben. 12 Stück haben wir. Jetzt machen wir Funktionstest, schauen wir, ob überhaupt unser funktioniert Notebook. Ja, und machen wir diesen Funktionstest. Ja, versuchen wir dann in BIOS rein. Natürlich gibt es kein System, Festplatte ist neu. Dann starten wir und gehen in BIOS. Ich glaube, das ist Escape oder S2, das für BIOS. Schauen wir, ob das Modul erkannt ist. Na, ja genau. So, dann sehen wir Arbeitsspeicher, Modell. Ach hier, Samsung SSD 960 EO 1 TB wurde erkannt. Eigentlich, wenn wir sehen, im BIOS gibt es die Möglichkeit für zweites Modul und für SATA RAID, aber wir haben keine Anschlüsse gefunden, das zu verbinden. Das ist natürlich ärgerlich. Kann sein, beim anderen Modellen, man kann die doch Module anschließen, aber nicht bei diesem Modell. Ja, danke.